Auch Halim Youssef war beim Festival für kurdische Exilliteratur dabei. Er ist 57 Jahre alt und ist im kurdischen Teil Syriens geboren. Er studierte Rechtswissenschaften und kam 2001 nach Deutschland. Hier arbeitete er auch als Moderator für eine kurdische Sendung. Flüchtling zu sein bedeutet, in Straßen voller Menschen dahin zu gehen, 1000 Menschen gegenüber zu haben, ohne dass du eine einzige gemeinsame Erinnerung mit ihnen teilst. Heute schreibt Halim Youssef über das Leben hier. Früher waren es politische, sozialkritische Themen über Syrien. Seitdem er in Deutschland ist, schreibt er auf Kurdisch. Auf Kurdisch zu schreiben ist wie Herausforderung. Es ist wie ein Widerstand, wie ein Kampf so gegen diejenigen, die diese Sprache verboten haben und gegen die Machthaber. Und wir möchten auch beweisen, dass wir gute Literatur in unserer verbotenen Sprache schreiben können. In Syrien hatte Halim Youssef 4 Bücher veröffentlicht. Diese wurden später verboten. Er flüchtete nach Deutschland und hat weitergemacht. Für ihn hat Exilliteratur nicht nur mit dem Ort Exil zu tun. Mein erster Exil war arabische Sprache. Ich musste auf eine Sprache schreiben, obwohl mein Vater, meine Mutter diese Sprache nicht können. Also mein Vater konnte kein Arabisch, meine Mutter auch. Wir haben zu Hause immer Kurdisch gesprochen, aber musste ich meine Bücher zuerst auf Arabisch schreiben. Das war für mich ein Exil. Also ich habe das Exil so zuerst in Syrien kennengelernt. Es ist nicht nur die Freiheit, die es in Deutschland gibt. Es ist auch der Frieden, den er hier spürt. Jeden Tag. Ich bin hier so frei, ich mache, was ich will, ich schreibe, was ich will. Und ohne damit zu rechnen, dass ich morgen so zum Gefängnis oder dass jemand 5 Uhr morgens kommen und die Tür so klopfen und mich festnehmen. Also gibt es solche Ereignisse hier nicht. Und deswegen, also Exil für kurdische Autoren ist ein Vorteil eigentlich.